Ey, da oben hängt wohl eine neue Kamera, wa? Das heißt, man kommt komplett auf diese Satellitenstation hier drauf. Man sieht, das komplette Gelände ist total eingewuchert, Leute. Und schaut euch das Bild jetzt mal an. Ich stehe jetzt quasi direkt unter der Kamera da oben. Die Schüssel spiegelt sich im Wasser. Du konntest das komplette Ding drehen. Und jetzt stehen wir hier oben auf dem ersten Block. Wir haben gerade bemerkt, dass auf dem Gelände ein Auto gefahren ist. Das heißt, wir sind hier nicht alleine und müssen jetzt leider extrem aufpassen. Herzlich willkommen zu einem neuen Lost Place Abenteuer auf meinem Kanal. Ich bin wieder unterwegs für euch und ich befinde mich aktuell irgendwo in Belgien und wir schauen uns heute eine verlassene Satellitenstation an. Viel Spaß! Leck mich am Arsch. Ist das geil. Boah. Und da vorne steht schon die nächste riesige Satellitenstation. So, wir haben jetzt hier 1, 2, 3 riesige Antennen auf den ersten Blick. Und hier vorne in der Mitte sind überall Gebäude, womit die ganzen Satelliten dann vernetzt wurden. Wir befinden uns gerade auch an der ersten Location einer riesigen Frankreich-Tour, beziehungsweise Belgien-Frankreich-Luxemburg-Tour. Das ist die erste Location von 20 und dann schauen wir mal, was das jetzt hier so gibt. Gehen wir mal einfach mal hier lang oder was? Ey, das ist unglaublich, Leute. Das ist einfach nur Wahnsinn. Extrem am Regnen leider. Ich weiß nicht, ob man das gut durch die Kamera erkennen kann. Und hier würde es theoretisch hochgehen. Das heißt, man kommt komplett auf diese Satellitenstation hier drauf. Hier bilden sich auch die Pfützen. Und hier geht es direkt weiter, Leute. Die nächsten Satellitenschüsseln. Markus ist mit auf Tour, aber das sieht aus, als wäre das hier so zugewachsen. Das heißt, wir kommen jetzt hier leider nicht hoch. So, und da hinten beginnt das erste Gebäude. Ey, da oben hängt wohl eine neue Kamera, wa? Da. Sollen wir hier mal dran vorbeigehen oder weiter geradeaus? Erstmal so außen rum. Okay. Dann kann man mal ein bisschen gucken, Ja. ob sich was tut. Hier ist ja auch so ein kleiner Trampelpfad. So, da fangen jetzt die kleineren Satellitenschüsseln an. Und da im Hintergrund sehen wir die riesige Schüssel, Leute. Unglaublich. Ziel ist es jetzt, einmal sich einen Überblick zu verschaffen von dem kompletten Gelände hier. Sprich, dass wir quasi einmal versuchen, komplett außenrum zu gehen und natürlich dann später ins Herz zu kommen von dem Gelände hier, wo sich die Gebäude befinden und wovon die ganzen einzelnen Satelliten hier gesteuert worden sind und zusammen vernetzt worden sind. So, hier können wir jetzt nicht weiter, ne? Wir müssen jetzt quasi in die Mitte gehen. Also an den Häusern wahrscheinlich entlang schleichen. Hier geht es jetzt weiter, befinden uns jetzt langsam in der Mitte. Da haben wir wieder ganz viele einzelne kleinere Satelliten. Alarm protected. Verboten to gun. Entry. Okay, das scheint hier alles alarmgesichert zu sein. Was mich aber auch wundert, hier ist keine Scheibe eingeschlagen, ne? Von dem Haus in der Mitte. Hier steht noch ein Schellfass. Top-Zustand, ne? Das mit der Kamera aussieht, was für ein Winter die hat, falls die aktiv ist. Boah. Ey, da gehen wir gleich hoch am Ende, würde ich sagen, oder? Man sieht eigentlich nur noch den oberen Kopf. Die ist komplett eingewachsen. Hier sieht man noch Beleuchtung, womit diese Schüsseln hier quasi angestrahlt worden sind. Aber man sieht, das komplette Gelände ist total eingewuchert, Leute. Also es sieht nicht so richtig aus, dass sich hier noch einer drum kümmert.
Da hinten haben wir halt einen Bauzaun um der einen Schüssel, aber und schaut euch das Bild jetzt mal an. Die eine Satellitenschüssel da hinten, wie die zwischen den zwei Gebäuden hier heraussticht. Das sieht doch mega geil aus. Da haben wir so eine kleine Sitzgelegenheit, da stehen noch ganz viele Bänke. Da konnte man dann wahrscheinlich mal Pause machen, als man hier gearbeitet hat. Könnte ich mir vorstellen. Ey, das habe ich gerade auch gesehen, das sieht mega geil aus. Und schaut mal hier, Leute. Hier haben wir die Fenster. Und die Satellitenschüssel, die hinter mir ist, die spiegelt sich in der kompletten Fensterfront hier. Das heißt, wenn ich mich jetzt hier rumdrehe, boah, ist das geil. Ich stehe jetzt quasi direkt unter der Kamera da oben. Da ist noch ein Gully, vielleicht geht es da mal runter. Es sieht unglaublich aus, Leute. Das sieht saugeil aus. Wow, da plätschert das Wasser, höre ich gerade. Okay, hier ist ein Teich, Leute. Auch das Kunstwerk gerade in der Mitte. Äh? Irgendwie mega. Meinst du, da sind Fische drin? Richtig. Wäre natürlich dann ein Hinweis, ob hier noch jemand arbeitet oder nicht. Und die Fische füttert? Ja. So, und die Spiegelung. Die Schüssel spiegelt sich im Wasser. Einfach nur geil. Wenn man das sieht, sieht es aus, als hätten wir echt viele Leute gearbeitet. Ja. Weil dann war der Teich hier so ein bisschen so Chill Area in der Pause oder so, ne? Normalerweise ist der grün. Da hinten die Pflanzen sind aber noch grün, ne? So, und hier können wir das erste Mal jetzt durch die Fensterfront hier in das Gebäude hineinschauen. Es gehen noch Möbel drin. Ja, entweder schauen wir uns die hier an, da ist aber bei Bauzaun drum, oder wir gehen weiter. Hier haben wir jetzt auch so einen kleinen Brunnen gefunden. Auch direkt hinter dem Headquarter, sage ich jetzt mal. Dann gehen wir nach links zu der, weil die hängt ein bisschen abseits. Ja. Hinter den zwei schönen Bäumen haben wir die nächste Satellitenschüssel. Die ist ein bisschen versteckt hier, ein bisschen abseits. Das hier wird ein alter Lautsprecher sein. Da oben konnte mal durchgesprochen werden. Damit, ja, konnte man mit dem kompletten Gelände, sage ich jetzt mal, kommunizieren. So, und das ist die Schüssel, die sich hier hinter den Bäumen versteckt hat. Ey, siehst du das? Guck mal. Die hat unten Rollen. Ja. Die konnte sich komplett drehen. Das habe ich eben schon gesagt. Du konntest das komplette Ding drehen. Ja. In alle Richtungen. Ey, das ist ultra geil, wa? Ich glaube, die ist eher so mittelgroß. Ja, die anderen, die erste war größer, ganz am Anfang. Guck mal, sogar mit extra Tor, ne? Ja. Ein extra Tor, die Station hier. So, und dann kann man hier quasi einmal komplett herumgehen. Im hinteren Bereich. Der Weg würde dann hier enden. Ja, und da haben wir einen kleinen Bauzaun um diese Treppe hier. Und man sieht hier, das ist komplett eingewachsen, ne? Unglaublich. Hier haben wir ein paar Ventilatoren bzw. Belüftungen, die hier draußen stehen. Hier haben wir ein paar Dornen, die müssen wir mal beseitigen. Oh, jetzt ziehen wir uns hier mal hoch. Das Zahnrad da oben. Alles ein bisschen angelegt. Hier die richtig alte Treppe, haben wir schon Moos überall drauf. Komplett grün geworden. Und jetzt stehen wir hier oben auf dem ersten Block. Und hier sehen wir jetzt nochmal ganz deutlich, dass ich das komplette Ding hier drehen konnte. Das heißt, es hat 4 Rollen und 4 Motoren an jeder Achse quasi.
Und hier so ein komplett rundes Schienensystem, Leute. Schaut euch das mal an. Ultra geil. So, und es geht noch höher hinaus. Da sind weitere Schüsseln und hier geht es jetzt hoch. Hier haben wir Beleuchtung, falls hier mal ein Techniker hoch muss oder so. Hier nochmal die Beleuchtung. Okay. Ja, hier könnte man noch hoch. Hier ist alles voller Moos, ne? Hier haben wir jetzt kleinere Satelliten. Wir haben gerade bemerkt, dass auf dem Gelände ein Auto gefahren ist. Das heißt, wir sind hier nicht alleine und müssen jetzt leider extrem aufpassen. Hier können wir mal in ein Gebäude hineinschauen. Ja, steht aber eigentlich nur noch eine Klimaanlage, ein bisschen Müll rum. Und da hinten, das scheint wohl irgendein Herd zu sein. Ich befinde mich hier gerade in einem Nebengebäude. Denn das Hauptgebäude befindet sich hier vorne in der Mitte. Wir befinden uns aktuell wieder am Ausgang. Das war jetzt ein bisschen zu unsicher mit dem Auto, deswegen wollten wir jetzt da kein Risiko eingehen. Ich bedanke mich trotzdem fürs Zusehen, würde mich sehr über ein Like und einen Kommentar freuen und ich hoffe, dass wir uns dann im nächsten Lost Place Abenteuer wiedersehen. Haut rein, ciao.